Willkommen bei J-Point Systems und damit zu einem weiteren Video in Sachen Retro-Bastelei. Eigentlich war zu diesem Thema kein weiteres Video mehr geplant, aber manchmal kommt es eben anders, als man denkt. Dieses Video ist eine Fortsetzung des ersten Videos oder besser noch Folge 1.1. Ja, richtig gehört Folge, das heißt in Zukunft kommt da noch mehr. Das System dürfte dem einen oder anderen noch in Erinnerung sein, denn das stammt aus dem vorherigen Video. Hier gab es nun das eine oder andere Upgrade und wir schauen uns mal an, was sich so alles getan hat. Als erstes fallen hier die RGB-Lüfter ins Auge, die nicht nur für eine Kirmes, sondern auch für einen Airflow sorgen. Der Lüfter hier hinten spinnt gerade ein wenig und da oben sind auch noch 2 Stück. Deshalb wird dieser Spannungswandler nicht mal mehr handwarm und diese Kühlkörper hier sind allerdings eher kosmetischer Natur. Das war es mit den optischen Upgrades, kommen wir zu den technischen. Et voilà! Dieses Mainboard stammt aus dem letzten Video, das MSI MS5169 in der Revision 2.0. Verbaut ist jetzt das gleiche Board in der Revision 4.0. Wir erinnern uns, dass dieser Onboard-Cache defekt ist und das kostet in Spielen bis zu 15% Leistung. Bei dem neuen Board hingegen funktioniert der Onboard-Cache, ist aber völlig egal, denn es gab auch eine neue CPU und zwar den AMD K6 III mit 400 MHz. Die alte CPU aus dem letzten Video behalte ich jedoch als Reserve und habe nun einen würdigen Nachfolger. Der Arbeitsspeicher wurde auf 128 MB verdoppelt und jetzt schauen wir uns mal an, wie die Kiste performt. Da sind wir wieder und wir lassen die Kiste jetzt einfach mal hochfahren. Um etwaigen Kommentaren präventiv entgegenzuwirken, ich habe mich bewusst für einen AMD K6 III und gegen die Plus-Varianten entschieden, denn abgesehen davon, dass die Non-Plus-Versionen deutlich günstiger zu bekommen sind, gibt es in Sachen Leistung bis auf Messtoleranzen de facto keinen Unterschied. Außer man möchte übertakten, doch das soll jetzt hier nicht das Thema sein. Jetzt, wo ich es sehe, fällt es mir gerade wieder ein, es gab auch ein kleines Update auf Software-Ebene. Ich habe nochmal andere Soundkartentreiber ausprobiert und damit gab es jetzt keine Probleme mehr. Dann gebe ich mal wieder mein Hochsicherheitskennwort ein. Und ich weiß nicht, ob man es hört. Aber das, meine Damen und Herren, ist der Grund, warum ich bei solch alten Systemen auf Festplatten setze und nicht auf SSDs, Speicherkarten oder ähnliches. Jetzt fahren wir erstmal wieder ein paar Benchmarks mit dem 3D Mark 99 Max sowie SI Software Sandra und dann sehen wir uns gleich wieder. 4 bis 6 Tage später. Die Benchmarks sind fertig und jetzt schauen wir uns vorab erst einmal wieder die Spieleleistung an, öffnen dazu noch Fraps und starten mit Colin McRae Rally, doch diesmal mit dem zweiten Teil, um sicher zu gehen, dass der PC auch ordentlich ausgelastet wird. Hier sieht man auch ganz deutlich, dass diesmal keine vertikale Synchronisation dazwischen grätscht. Und jetzt starten wir erstmal ein Rennen. Das Menü sieht etwas dynamischer aus als beim Vorgänger. Und auch das Boxenmenü wirkt deutlich moderner als beim ersten Teil. Und auf dem ersten Blick ist auch die Ingame-Grafik deutlich ansehnlicher.
Das wollte ich jetzt eigentlich nicht, aber das demonstriert ganz gut die Physik, wenn man sie denn so nennen möchte, damaliger Rennspiele. Dafür, dass das Spiel Mitte 2000 rauskam, sind die Systemanforderungen noch relativ human und das Spiel läuft mit über 20 Frames im Mittel recht brauchbar. Ich fahre heute echt einen Scheißdreck zusammen, aber das ändert nichts an der schöneren Grafik gegenüber dem Vorgänger und der brauchbaren Performance. Wir verlassen das Spiel. Wir werden uns der guten Ordnung halber mal die Optionen anschauen. Hier sieht man es bereits. Eine Auflösung von 640 x 480 Bildpunkten und sehr reduzierter Darstellungsdistanz sowie niedrigen Details. Bei höheren Einstellungen würden die Frames hoffnungslos einbrechen, doch das lief jetzt ganz tat- und schuldangemessen. Auch wenn die Hardwareentwicklung beim Erscheinen des Spiels schon viel weiter war, waren damals trotzdem noch viele Leute mit einem solchen oder ähnlich betagten System unterwegs und dann hat man sich durchaus auch mit reduzierten Details zufrieden gegeben. So konnte man zumindest etwaige Neuanschaffungen noch ein wenig schieben. Jetzt schauen wir uns wieder mein damaliges Lieblingsrennspiel an, Need for Speed High Stakes. Wir werden zur Vergleichbarkeit auch hier wieder eine komplette Runde fahren und offen gestanden auch, weil es mir Spaß macht. Selbstverständlich alleine, ohne Gegner, bis auf den nervig dämlichen KI-Verkehr, mit einem 911er Porsche, natürlich in Rot, den sind wir auch das letzte Mal gefahren, sowie die Strecke Landstraße am Tag und ohne Wetter. Wir schauen uns auch hier noch die Optionen an. Die Auflösung beträgt sogar 800 x 600 Bildpunkte und der breite Bildschirm ist eingeschaltet. Das war beim ersten Video auch schon der Fall. Alle Details sind wieder voll aufgedreht und der Nebel hier war eigentlich auch aktiv. Und dann klicken wir mal auf Rennen. Drei, zwei, eins, los! Das sieht schon deutlich besser aus als im vorherigen Video. Hier werden definitiv mehr Frames pro Sekunde gezeichnet und die Einbrüche fallen bisher nicht gar so stark aus. Was wollen die alle hier? Meine Güte, schon wieder pures Chaos und Anarchie im Dorf. Also vielleicht schaffe ich es eines Tages unfallfrei hier durch. Außerhalb der Videos gelingt mir das eigentlich immer ganz gut. In der Distanzdarstellung bleiben die Frames auch relativ stabil. Das ist dann doch nochmal ein deutlicher Unterschied gegenüber dem AMD K6 II. Da kann man mal sehen, was so ein bisschen Cache ausmacht, wenn er denn funktioniert.
Jetzt wechseln wir wieder einmal in die Cockpit-Perspektive. Wir hatten sogar jetzt ganz kurz über 30 Frames gehabt. Das sieht alles ganz gut aus. Sag mal, schon wieder dieser Scheißbus oder was? Das gibt's ja wohl nicht. Grandios, also so eine Kacke hier. Also das war jetzt überhaupt nichts. Die Rundenzeit ist völlig indiskutabel, aber dafür läuft das Spiel ziemlich geschmeidig. Ist ja auch schon mal was. Jetzt kommen wir zu den Benchmarks mit dem 3D Mark 99 Max und wir stellen die neuen Ergebnisse denen aus dem ersten Video gegenüber. Wir fangen mit dem Ergebnis des letzten Videos an und werden uns dann langsam vorarbeiten. Die Einstellungen sind stets die gleichen, um überhaupt eine Vergleichbarkeit herzustellen. Wir erinnern uns an den Score von 2292 3D Marks und 5074 CPU Marks mit dem AMD K6 II und der Riva TNT auf dem Mainboard in der Revision 2.0. Beim Wechsel des Boards auf die Revision 4.0 und erstmal deaktiviertem Onboard-Cache hat sich bis auf Messtoleranzen nichts getan. 2306 3D Marks und 5034 CPU Marks. Es gibt mit der neuen Revision in Sachen Leistung also keine Verbesserung. Erst mit aktiviertem und funktionierendem Onboard-Cache erreichen wir nun 2736 3D Marks und 5701 CPU Marks und haben damit endlich die 15% mehr Leistung, welche uns im letzten Video gefehlt haben. Im Rahmen unseres Upgrades kommen wir nun zum gleichgetakteten AMD K6 III. Hier wird nochmal eine Schippe draufgelegt und zählen 3024 3D Marks und 6387 CPU Marks und damit nochmal 10% mehr und das ist schon ganz ordentlich und kann sich durchaus sehen lassen. Allerdings ließ sich beim K6 III keine Änderung zwischen aktiviertem und deaktiviertem Onboard-Cache feststellen, aber das spielt dank des internen L2-Caches ohnehin keine Rolle und der Unterschied ist in der Praxis eher marginal. Die Vergleiche in SI-Software Sandra können wir uns hingegen sparen, da sich dieses Programm kein bisschen für den Cache interessiert und die Ergebnisse absolut identisch ausfallen. Dann schließe ich das Ganze wieder. Alles in allem ist dieser Super Sockel 7 PC jetzt gut so, wie er ist, zumindest wenn man damit nicht nach den Sternen greifen will. Der Titel dieses Videos lautet One Step Forward and Two Steps Back, was bedeutet, dass wir jetzt noch nicht am Ende angelangt sind. Und kurz und on point eine kleine Zeitreise zurück in das Jahr 1997 machen. Helfen wird uns dabei dieser Prozessor, der bereits im letzten Video mit von der Partie war, der Pentium MMX mit 200 MHz. Selbiges gilt für diesen 64 MB RAM-Riegel von Spectec, der auch schon mal Thema in diesem Aufbau war. Die Grafikkarte hingegen ist ein Newcomer und kommt ebenfalls aus dem Hause Elsa. Es handelt sich konkret um eine Elsa Victory Eraser LT8SD, leider nur mit einem 64-Bit Speicherinterface, deshalb auch das LT. Die Karte kommt selbstredend mit SD-RAM daher und einem Riva 128 ZX Grafikchip. Zwar wäre mir die ältere Non-ZX-Version mit SG-RAM lieber gewesen, doch diese Karte rundet die Zeitreise gut ab. Ich habe hier noch eine weitere Festplatte, ebenfalls eine Western Caviar 26400. 2 davon sind bereits verbaut und es ist immer nur eine Festplatte eingesteckt. Auf der anderen Festplatte ist bereits Windows 95 C installiert und eingerichtet.
Ich brauche also nur die Festplatten umstecken, die Komponenten tauschen und die Jumper setzen und dann kann es losgehen. Hello again und willkommen im Jahr 1997. Der Prozessor wurde getauscht und wird gleich im Sweet Spot betrieben und der RAM ist wieder halbiert. Diese kratzende und surrende Soundkulisse bestätigt mich darin, bei Festplatten zu bleiben. Und hier zeige ich Ihnen geschwind den AMD K6 III mit 400 MHz, der sage und schreibe 2,4 Volt braucht, aber es bleibt bei diesem Prozessor, Ende der Durchsage. Auch für Windows 95 habe ich selbstverständlich ein Hochsicherheitskennwort eingerichtet. Wir werden auch hier wieder Benchmarks mit 3D Mark 99 Max fahren und vergleichen. SI-Software Sandra werden wir uns an dieser Stelle und in weiser Voraussicht sparen, weil sich an den Ergebnissen gegenüber dem ersten Video nichts ändern wird und dann sehen wir uns gleich wieder. Weitere 4 bis 6 Tage später. Welcome back. Die Benches sind durchgelaufen. Bevor wir zu den Ergebnissen kommen, spielen wir wieder eine Runde. Wir öffnen dazu wieder Fraps, legen noch geschwind das Disk Image ein und starten zum letzten Mal mit Colin McRae Rally und zwar mit dem ersten Teil. Das System wirkt alles in allem sehr responsibel und die Konfiguration stellt den Standard aus 1997 dar. Zwar würde sich hier eine 3DFX Voodoo 1 bestens anbieten, allerdings sind diese Karten mittlerweile unbezahlbar geworden. Wir schauen uns vorab die Optionen an. Also die Grafikeinstellungen. Die Details sind voll aufgedreht, außer die Wettereffekte. Die Auflösung liegt ebenfalls bei 640 x 480 Pixeln und diese Option ist für die vertikale Synchronisation zuständig. Darauf muss man auch erst einmal kommen. Jetzt fahren wir erstmal wieder ein Standardrennen wie im ersten Video. Hier sieht man sofort, dass es jetzt kein V-Sync mehr gibt und auch sonst kein Frame-Limit mehr greift. Fernab der Videos lief das Spiel auf dem AMD K6 III mit Riva TNT nochmal deutlich flotter. Ich möchte meine Hand nicht ins Feuer legen, meine aber irgendwas mit um die 70 Frames gesehen zu haben. Ich hätte es in diesem Video zwar nochmal zeigen können, ich wollte aber, dass die Spiele besser zu den verschiedenen Konfigurationen passen. Wir werfen nochmal einen Blick ins Cockpit. An dem eckigen Lenkrad hat sich ebenfalls nichts geändert. Ansonsten läuft das Spiel ganz brauchbar und so, wie die Spiele damals eben liefen. Hier stockt es ein wenig.
Fraps bildet das zwar nicht ab, allerdings erkennt das selbst ein Blinder mit einem Krückstock. In diversen Praxistests und Benchmarks gibt es zwar einen kleinen Unterschied zwischen der Riva 128 und der ZX-Version mit 64-Bit, das sollte allerdings nicht solche Auswirkungen haben. Wir beenden mal die Ruckelorgie und starten etwas anderes. Ob es an irgendwelchen Treibereinstellungen liegt oder am beschnittenen Speicherinterface, weiß ich leider nicht. Vielleicht hat ja jemand von euch eine Idee dazu. Schnell noch die passende CD einlegen und et voilà! Need for Speed 3 Hot Pursuit. Ja, tatsächlich, das Spiel passt einfach deutlich besser. Wir starten ein Einzelrennen, schauen vorher auf die Optionen. Ferrari Maranello und Hometown, das passt. Die Auflösung beträgt 640 x 480 und die Details sind ebenfalls voll aufgeschraubt und dann geht es los. Übrigens, der breite Bildschirm ist hier deaktiviert. Diese Einstellung dient nicht nur der Formatanpassung, sondern im Zweifel auch der Leistungssteigerung. Zumindest steigen bei breitem Bildschirm die Bildraten nochmal an. Die Ladezeiten verlangen dem Spieler eine gewisse Geduld ab. Diesmal ist kein defekter Onboard-Cache oder irgendein anderer Fehler schuld, sondern das liegt tatsächlich an dem Spiel selbst. Drei, zwei, eins, los! So sieht also der Vorgänger von Need for Speed High Stakes aus und wir fahren eine komplette Runde. Die grafischen Unterschiede sind auf den ersten Blick allerdings in den Details zu suchen. In jedem Fall ist das Fahrverhalten deutlich schwammiger. Das lässt sich im Video leider nicht so schön darstellen, aber man fühlt quasi, wie das Auto in die Kurven schwimmt. Um die 20 Frames pro Sekunde sind okay. Aus Need for Speed wird kurzerhand Need for Accident. Also ich hab's heute wirklich drauf. Wie man sieht, die Karre ist heile und das ist mit einer der größten spielerischen Unterschiede, dass es hier kein Schadensmodell gibt, welches sich auf das Fahrverhalten auswirkt. Das konnte man im Nachfolger zwar deaktivieren, aber es hatte schon einen gewissen Anspruch, wenn man beispielsweise im Karrieremodus 8 Runden die Strecke des Summit fährt. Sowas geht nicht spurlos am Auto vorbei, hier hingegen ist es völlig egal. Schauen wir auch hier einmal ins Cockpit und das sieht schon deutlich schöner und detaillierter aus als beim Nachfolger. Dafür wirkt die Darstellung allerdings sehr, sehr statisch. Im Grunde genommen nichts weiter als eine 2D-Texturpappe, wie auch diese wunderschönen klobigen Traffic-Fahrzeuge, die mir gerade ein wenig im Weg stehen. Ich war heute stets bemüht und meine fahrerischen Leistungen sind durchaus ausbaufähig. Und dann bringen wir mal diese verfuckte Runde hier zu Ende. Letzte Runde. Ja, ein Güterzug braucht für eine Vollbremsung auch nur 2 Kilometer und mit Hilfe dieses mobilen Prellbox bleiben wir endlich stehen.
Also auch bei diesem Spiel steht die Fahrphysik offensichtlich nicht an erster Stelle. Dann gehen wir wieder zurück auf den Desktop. Es gibt noch ein paar schöne Spiele, wie beispielsweise den Industriegiganten, den ich neuerlich für mich entdeckt habe, oder den Klassiker schlechthin Grand Theft Auto, Sierras Viper Racing, ein sehr simpler, aber recht anspruchsvoller Budget-Racer. Die total verrückte Rallye ist jetzt auf diese Festplatte umgezogen. Oder hier Claw, eines meiner ersten Spiele überhaupt. Jetzt wenden wir uns kurz den Benchmark-Ergebnissen aus 3D Mark 99 Max zu. Hier beziehen wir der guten Ordnung halber ebenfalls ein Ergebnis aus dem letzten Video mit ein. Wir hatten damals mit dem auf 250 MHz übertakteten Pentium MMX und der Riva TNT 1423 3D Marks und 1749 CPU Marks. Beim Standardtakt erreichen wir 1419 CPU Marks und einen 3D Mark Score von immerhin 360. Bei der Übertaktung auf 250 MHz kommen wir auf 1874 CPU-Punkte und zählen 409 3D Marks. Was mir allerdings aufgefallen ist, während bei der Riva TNT die Rastermarks mit steigender CPU-Leistung ebenfalls steigen, sind beim Riva 128ZX solche Skaleneffekte nicht zu beobachten. Bei der Non-ZX-Variante mit SG-RAM schaut es allerdings auch nicht viel anders aus. Die performt zwar einen Hauch besser, aber hier limitiert die Grafikkarte einfach zu sehr. Diese Ergebnisse veranschaulichen ganz gut, wie schnell die Entwicklung damals vorangeschritten ist. Während diese Konfiguration also 1997 noch einen recht guten Standard abbildete, sah die Welt ein Jahr später schon wieder ganz anders aus. Dann kann ich das hier wieder schließen. Damit sind wir auch am Ende dieser kleinen Zeitreise angekommen. Mir hat sowohl das Upgrade Spaß gemacht, als auch das Downgrade in noch frühere Zeiten. Somit ist dieser Super Sockel 7-Bild endgültig abgeschlossen und ich habe mich dazu entschieden, es nicht nur bei dieser Retro-Kiste zu belassen. Wie ich eingangs erwähnt habe, wird es weitere Folgen in der Kategorie Retro-Bastelei geben. Und ich werde mich weiteren Retro-Projekten in chronologischer Reihenfolge widmen. Da ich jedoch ein vielbeschäftigter Mann bin und selbst die Erstellung solcher Amateurvideos viel Zeit beansprucht, wird es ein bisschen dauern, bis ich wieder die Zeit dafür finde. In der nächsten Folge knöpfen wir uns dieses Schmuckstück vor, eine absolute Legende, Asus P2B. Die meisten von euch dürften das vielleicht sogar kennen. Hier hat mir wieder der Hardware-Dealer meines Vertrauens ausgeholfen. Du bist ein sehr, sehr geiler Typ. Und damit werden wir uns das nächste Mal vergnügen. Einen passenden Prozessor habe ich auch bereits, so wie diverse andere Hardware für unsere nächste Retro-Kiste. In diesem Sinne, macht es gut und bis zum nächsten Mal.